Bonjour bei Miersch TV. De Covid-19-Virus an also die Sanitärkrise, die begleiten als lo schon bald Jahr lang. Kein hat wahrscheinlich dummer gerechnet, dass auch Jahr nom echte Fall zu Lützeburg nach immer kein normales Leben möglich wird. Bei all Bereiche sie betraf, so als Freizeit an dummer auch der Sport. Die Mierscher Schwämm, die ist im Moment zwar op, aber auch in ganz strengen Konditionen. Hier Kroneberg sind sie froh, dass sie überhaupt Leute können empfangen, aber wie bald überall, heißt es doch einmal für die Hände desinfizieren, an sich und die genauen Anweisungen zu halten. Wie alle gut schwimmen am Land, als auch die Mierscher an den letzten 12 Monaten durch verschiedene Phasen gegangen. Wir hatten mal am März ganz müssen so machen. Dann haben wir bedingt auch an der Sommervakanz dürften zum Teil abholen, wo wir 7 Leute mit näher gelassen haben. Dann ist es ein ganz Zugang. Hallo, ist es auch so ein Teil-Lockdown, wo wir im Moment dran sind, das ist ein Phase, wo nicht mehr den Schwimmerbecken oben ist, wo auch die Schulen keine Derogation mehr haben, wo auch sie müssen schon die Kriterien halten, die wir vom Sportminister gekriegt haben. An der Tisch, wir haben 25 Meter Becken, da dürfen an all Couloir 3 Leute schwimmen, heißt wir 15 Leute zusammen, die dürfen an engem Kreno an der Schwamm sind. Der Kreno nummer der pur am Dach, so dass man dann 50 Leute durchkriegen an der Währendheit für Schwammen. 50 Leute pro Tag, das ist besser wie nichts. Aber natürlich für so ein großes Schwamm aber nicht viel. Und dafür muss ich noch am Vierfeld reservieren. Die können sich vorstellen, so stehen die Leute für unter dir, und da gingen sie mal kommen an kommen an. Nein, geht nur mit Reservation. Muss ich anrufen, im Moment nach respektiv eine Mail machen, und dann antworten wir, ob die Kreno den Leuten sich da wünschen, passt oder nicht. Wir werden auch an 2 Wochen, wo wir auch ein Online-System stehen, wo die Leute dann online reservieren können. Aber das alles immer fully booked, das heißt, dass die Leute kommen wirklich 2 Wochen am Voraus, müssen sie quasi froh, weil das alles ausgebucht. Weil eben die Leute, die ein bisschen Normalität auch sicher haben, das gern, dass sie ein bisschen sich bewegen können, ein bisschen Sport können machen. Wie gesagt, aus den Schwimmerbecken op, mit Couloiren, wird es natürlich im Moment für kleine Kinder schwer bis unmöglich möchte, an die Schwämme zu gehen. Wir profitieren in diesem Moment dann für die Einzelkuren. Einzelschwammkuren, Schwammeister mit engem Kant, die sind dann am Leerschwimmbecken, weil dann du ja so gut kennst. Das ist das Einzige, was wir machen können, was wir anbieten können. Die Schwammkuren, die Kollektiv-Schwammkuren, wo wir so 12 Kinder mit nehmen hatten, die fanden noch nicht statt. Es wird also probiert, so gut es geht, auch etwas für die Kinder zu machen. Unter anderem hat die Schwamm Kroneberg ja auch eine flotte Rutschbahn. Die Rutschbahn ist ab für einen Kant. Das heißt, wenn ein Kant drauf ist, an diesem Ruf, da kann der nächste Kant drauf. Schulschwammen funktioniert eben auch an dem Kontext. Wir holen nicht mehr die Großklassen, nicht mehr 3., 4., 5. und 6. Schuljahr. Die kleinen, weil eben Schwimmerbassin aus dem Becken können wir die kleinen Momente nicht holen, dass sie man schwimmt. Auch die Lasepp könnt, die Haut werden darf, wo die Lasepp hier wäre, aber eben auch nicht mehr am Gruppe von den Großen an 3 Kanner pro Couloir. Die Responsablen machen jetzt allerbest, für so gut es nicht mehr geht, alles umrollen zu halten. Wenn wir Aquabike halen, dann setzen wir die Leute ganz weit von den Nähen, aber wir lassen just eben 3 Willowen an einem Couloir, und dann ist der Couloir eben so. Oder wenn wir so, wir sind an unserem Gymsaal, da sind wir bei den Meterkarien, ab 3 Leute brauchen wir 30 Meterkari pro Person, sodass wir just 6 Leute können an die Kurve ranholen. Wo wir da so 15, 16, 18 haben, wo wir immer nur 6 Leute pro Kur. Das heißt, für uns ist es nicht rentabel. Wir legen quasi so bei, weil der Monitor muss ja bezahlt werden, der Freelance, den die Kur hält. Ich meine, hier ist nicht der Moment, wo ihn wirklich suchen, was wir verdienen oder was wir nicht verdienen. Weil ein Schwimmer ist meistens sowieso defizitär. Wir gucken ihn dann einfach so gut zu schaffen, wie es geht. Wir haben jetzt den Moment, wo es darum geht, für die Leute ein bisschen Normalität rumzugehen. Auch wenn es dann nicht alle 14 Tage ist, wo sie Druck kommen, dann haben sie einfach, dass das ein bisschen mehr das normal ist. Am Vergleich mit der Zeit vor der Krise kann Schwämmlo rund 75% Männerleute empfangen. Auch am Wellnessbereich 75% Männer zulaufen. Wir haben auch den Wellnessbereich ab, eben auch an einer reduzierter Form,
wo nëmmen 2 Leute an eng Saunakabin derfte goen, 4 Leute an die gros Opgosssauna, en Opgoss an der Form wie en dat kennt, sos hummer och net méi, gëtt opgeschott, wer gëtt nächt mi verwedelt. Das e ganz anderen Prinzip, mir sinn awer froh, dat mat Leiit iwwer het derfen zerveieren fir bësse Normalitéit an dat ganz ze kreien. E Steck Normalitéit also auch am Wellnessbereich, wo en sech natierlech och am Viraus muss umellen, an da kann en an dee viele Saunaen relaxen. Ball wie gewinnt. Och du hast de Bistro zo, dat hicht mir kënnen de Leiit neicht opréiere fiziessen, wat man machen, sie krennen Tei, einfach den sie dann den gimmer hinnen einfach so, weil sewer lang do sinn aniwbe Wasser hun haien Spender Wasserspender, wo sie hier ege Wasserfläsch kënne mat bringen an dann sich selber déi opfällen. An dann derfen sie e bannen Nam, wann sie sich Napel oder Reps mat bringen, mussssen sie Baus neessen, well bannen Nam derfen sie dat eben net konsumieren. Das fir an engem Restaurant, muss op Terras goen an net a wie vir unter Dir Issen. Wie d'Schwemm ganz zowärt lächt Joer ass profitéiert ginn fir die Gros Revisioun ze machen. Dünn hummer den Avantage gehät, dat man de September, du hatte ma jo och een Deel nëmmen limitéiert den Akse, mir hatten awer de ganze September dofir konnten ophalen. Leiit die Camping wären konnte profitéieren, dat wär dëstür in emolig Joch, mir hatten ebe viel zou, an mir hatten awer dünn trotzdem davon profitéiert fir den September die ganze Zeit opzuen, wo man normalerweise 2 Wochen zo. Normalerweise als vom 1. bis den 15. September zo, dat war das ja nicht der Fall. Gemeng muss mir als Gemenge Salarien o Merci soen, dass mir net missisten an de Showmersch goen. A wie geht et weiter? Da das natürlich ganz schwer soen. Ich menge mir hunn nach Bëssen mat der Situation ze dun, wie se lo ass. An ich menge noch net, dass het viel méi opgeht. Ich hoffe, dat het net méi zo geht. Wa man lo als mal so könne weiter schaffen, ich denke bis Ostren, da gesäide fleicht, wo Tisch da krämer fleicht nach bisse méi eng Ouvertür. Wie menggem Gefiel no werdet so bleiwe wie et lo ass fir Eis bis Ostren. Eventuell dat de Bistro kann opgo, weil Dir jo bestimmt lo ha gesinn, als een Bistro ass ganz zo. Loben bis den 21. an da muss man gucken, wie es sich dann entwickelt. Wir hoffen natürlich mat den Responsable vun der Schwemmung Kronebeerch, dass es sich zum Guten entwickelt, aber so sehr wie möglicherem ohne Restriktionen können an die Wasser sprangen. Op Nummer 35 an der Rue de la Gare, da finden den Office Social vu Miersch, den auch zuständig ist für die Gemengen Biesen, Helper knapp a Lünchen. Jidreen huet schon mal vom Office Social heieren, me wahrscheinlich wissen die meisten, dass do net nëmme Leiit aus ganz ärmen Verhältnissen eng finanziell Steib kreen, mit as auch Leiit aus alle Schichten vun eiser Gesellschaft dort mollem Rot an dem Hëllefroen. Fréier ass den Office Social effektiv Ärmebüro genannt ginn, dofir wäret fir opmolt froh, steiert den Ausdruck Ärmebüro die responsabel vun Haut. Also muss ich so nehmen, die stehe da ist eigentlich nicht, weil mir wisst ja, wo den Ausdruck hier könnt, was den Demos bedeutet wird. Und wenn ich das so noch beim Gewissen da weiß, sind wir auch ein bisschen hilfreich, dass wir können an der Fortsetzung schaffen von dem, was für uns da gut 150 Jahre angeführt wäre. Den Ärmebüro geht auf ein Arrêté Grand Ducal von 1846 zurück. An den huet eigentlich festgehalten, dass allgemein sich misst in Bureau de Bienfaisance selber ginn. An werden übrigens witzig als demolst Membern vun den Bureau de Bienfaisance, die hun misse selber für die Sachen opkommen, für die Mitteln opkommen, die sie dann herno sollten und die Ärm Leiit weiter verdelen. De Staat huet sich also demols ernstcht wie Haut Männer für die Ärmpopulation interessiert, an dofir de Gemengen Verantwortung iwwerginn. Et huet noch bis 2009 gedauert, bis d' Gesetz iwwer die heitech Office Socio a Kraft getruden ass. Am Prinzip kann jidverein, den als Lützburg sin Residenz huet, an den Office Sozial goen fir eng Berodung ze kreen, fir een Guidance ze kreen, eventuell fir eng Gestion budgétaire, volontär, och vielleicht ze kreen, fircht nimmen D3 Beispieler ze soen. An der Gesetzgeber huet auch gesot, dass es am Fong darum geht, dass die Leute, die hier kommen, sollen geholfen kriegen, ein autonomes Leben zu feiern oder nees können
zu feieren. All Bierger zu Lützeburg schon die Recht op Hölle vom Office Sozial. Und zu gleicher Zeit also auch gesagt gehen, dass die Leute eigentlich neben dem Droit, den sie haben, auch müssen aktiv mitschaffen für die Situation. Sie wird finanziell, sie wird zum Beispiel auch familiär oder sozial oder beruflich, für die zu verbessern. Du gesagt ihnen, dass sie wegkommen von der mehr passiver Auffassung von dem Armen, die just nicht mehr etwas soll kriegen, und das ist eine Überlebenshilfe gewirrscht, demals zu der heutigen Auffassung, dass ihn eigentlich als Mensch für sein eigenes Leben dann noch mit verantwortlich ist, dass ihn Heinz da auf verschiedenen Etappen kann mal Hilfe gebrauchen und Anspruch holen. Iwer die letzten 10 Jahre sind eng 5% von der Population aus den 4 Membersgemengen am Office Sozial passiert. Also d'Aarbecht am Office Sozial, se wie Dossier vun unserem Office Sozial, die sind so vielfältig wie die Population von den einzelnen Gemengen. Der größte Teil von unserer Arbeit, und ich spreche mal gut von 3/4 von unserer Arbeit, da geht effektiv darum, den Leuten Informationen zu geben, ihnen die Marschen zu erklären und sie auf ihrem Weg zu begleiten. Oft wissen die Leute nicht, was gehen und helfen, wie kann ich mich dafür anlehnen oder wo kann ich da einfach nicht mehr Fragen dazu stellen. Das kann ein Demand sein für das Kannergeld, sowie durch den Reviska sind. Oder d'Allocation de vie chère, dat können aber Informationen zu der Subvention Loyer sein oder präventiv Demande für Alters- oder Pflegeheime. Aber was die Leute auch einzeln nicht mehr brauchen, und das ist auch ein Teil von der Arbeit, den oft in der Chat geht, als ein Open Ohr, in den ihnen no-lauscht, den sie versteht, an den sie dann auch auf einen Teil von ihrem Weg begleitet oder gegebenenfalls da weiter orientiert. Am Office Sozial vu Miersch sind zuelend lächt Joer net an d Lot gangen, sodass noch net kann soen, dass COVID-Krise do en direkten Impact hat. De Schritt fir sech den Office Sozial zu wenden, as auch net immer einfach an viel Leiit schummen sech. Ja, leider ass dat eng Realität. Dat huet doch eng rezent Etude vun der UniLU konfirméiert. Et handelt sich dabei ganz oft eng Angst als Armen aufgestempelt zu ginn, oder ein gewisse Stolz. Ich brauche keine Hilfe, ich gehe selber mit meinen Problemen eins. Das ist eine Situation, die mir allerdings als Office Sozial extrem bedauern. Die führt nämlich dazu, dass ganz viele Leute recht bei den Office Sozial kommen, wenn es gar nicht mehr geht. Wenn dem Dirwirsch dafür unter dir steht. Und das macht als Arbeit nicht mehr einfach. Dafür den Appell an jeden, wenn der Hilfe braucht, zeigt nicht, wann es gelieft, kommt bei den Office Sozial. Wenn wir Fusionen, Ausgaben schwätzen, dann ass fir die meescht mat Sicherheit vunnen den dicksten Posten. Da können wir als Office Sozial gucken, ob wir durch verschiedene Hilfen wie ein Accès an d'Épicerie Soziale Depensen von Ménage ein bisschen zu drücken, sodass sie vielleicht mehr Revenu disponibel haben vom Monat, respektive ob die Monate wie die Subvention Loyer schon angefragt gehen oder respektive auch an Erwägung zu können gehen. An apropos Logement, den Office Sozial möchte doch Gestion lokativ sozial. Die Gestion lokativ sozial ist ein Modell, den für viele Services hier im Land angeboten wird. Die Idee ist, an einer ersten Phase Wohnungen, die idle stehen, an Lokation zu holen, für so einer zweiten Phase weiter zu verlohnen. Dabei offriert den Office Sozial ein paar Avantagen. De Proprietären erstens mal de Loyer-Garantie und noch nach einer Exoneration fiskal von 50% auf den Revenu lokativ. Im Moment gerieren wir als Office Sozial 23 Wohnungen und haben ungefähr 60 Leute logiert. Den Office Sozial vu Miersch schafft doch mat Partner zu summen. Zum engen ass dat den direkten Oper, d'Epicerie Sozial, wo eng 550 Leiit pro Woch akafe ginn. Leiit, die dofir d'Autorisaoun vum Office Sozial kruten an zu engem Drittel vum normale Preis hier wore kafe kënnen. An dann awer och zu summenarbecht mat der Initiativ Use and Work. Das ist eine Gesellschaft, die sich spezialisiert hat an der Beratung und am Coaching von Jungen zwischen 18 und 30 Jahren, die am Gang sind oder die Schwierigkeiten haben, den Sprung von der Schule oder von der Nicht-Arbeit an Berufsleben zu machen oder zu packen. Und mit der Initiative haben wir ein Aufkommen, dass die sich können den jungen Leuten an dem Alter unholen, und das geht von
dem Dechiffriere vun enger Stellenannonce bis zu der Redaktion vun enger Kandidatur oder bis zu engem längerfristigen Coaching op enger naier Erbichtsplatz. De gesit den Office sozial vu Miersch as also viel méi wie just eng finanziell Hëlle fir Leiit, die net gut dro sinn, am besten as jo oni Hëlle am Liewen eens ze ginn, mir Wandrengen Unterstützung braucht, dann zeckt net kontaktéiert den Office sozial iret ze spéiders. An dummer da simmer da noch en vun eiser Emissioun vum 15. Februar 2021 bleifft weiterhin gesund, fir haut ich Filmus Merci fir no kucken an, bis geschwen.